Hallo zusammen und willkommen zu diesem neuen Video, um gemeinsam Deutsch zu üben. Heute erwartet euch eine Geschichte mit vielen Überraschungen rund um ein Thema, das uns alle betrifft: Geld. Ihr begleitet Lisa, eine junge Frau, die einen, sagen wir, besonderen Einkaufstag im Supermarkt erlebt. Dieses Video hilft euch dabei. Erster, euer Hörverstehen mit einer Alltagsgeschichte zu verbessern. Zweiter, euren Wortschatz rund um Einkaufen und Geld zu erweitern. Dritter, eure Aussprache mit der Shadowing-Technik zu trainieren, einfach nach mir wiederholen wie ein Echo. Die Geschichte ist für die Niveaus A2 B1 geeignet, mit klarem Deutsch und nützlichen Redewendungen. Wir werden wichtige Sätze gemeinsam wiederholen, also macht euch bereit, mitzusprechen. Tipp: Schaut das Video zweimal, einmal zum Verstehen und einmal zum lauten Nachsprechen. So lernt ihr am besten. Also, macht es euch gemütlich, schnappt euch einen Kaffee oder Tee, und los geht's mit Lisas Abenteuer im Supermarkt. Ihr werdet sehen, sie gibt uns eine eindrucksvolle Lektion darüber, wie man kein Geld spart. Fertig? Wir starten in 3., 2., 1. Lisa ist eine Studentin, die normalerweise sehr auf ihr Budget achtet. An einem Samstagmorgen geht sie mit einer strengen Einkaufsliste und nur 50 € in der Tasche zum Supermarkt. Nicht einen Cent mehr, denkt sie entschlossen. Beim Eingang nimmt sie bewusst einen Korb statt eines Einkaufswagens. So kann ich nicht zu viel kaufen, denkt sie schlau. Doch dann sieht sie die verlockenden Sonderangebote. Erster Stopp, die Käsetheke. Wow! Der Gouda ist im Angebot, 2 zum Preis von 1, freudig packt sie 4 Packungen in den Korb. Die sind ja lange haltbar, rechtfertigt sie sich. Dann kommt sie an der Schokoladenabteilung vorbei. Eine Verkäuferin bietet Probierstückchen an. Ein kleines Stückchen schadet nicht, Lisa nimmt 1, dann 2, und kauft schließlich eine ganze Tafel, weil sie Herzchenform hatte und zu süß war. Im Getränkeregel entdeckt sie ihren Lieblingssaft, 20% mehr Inhalt, sie nimmt 2 Flaschen. Das ist gesund, also eine Investition. Doch plötzlich wird der Korb schwer, sehr schwer. Eine Bekannte ruft: Lisa, bereitest du dich auf die nächste Pandemie vor? Lisa wird knallrot. An der Kasse fällt das Urteil: 87, 50 €, Schreck. Sie hat nur 50 €. Die Kassiererin blickt mitleidig. Lisa muss aussortieren, unter den Augen der Schlange. Am Ende geht sie nur mit dem Nötigsten nach Hause, und dem Gouda, weil der im Angebot war, logisch. Die Moral? Sonderangebote lassen uns oft mehr ausgeben als geplant. Wichtige Ausdrücke aus der Geschichte. Erster, auf sein Budget achten. Vorsichtig ausgeben. Beispiel: Dieses Monat muss ich auf mein Budget achten. Wiederholt: auf sein Budget achten. Zweiter, im Angebot sein. Reduzierter Preis. Beispiel: Diese Jacke ist im Angebot. Wiederholt: im Angebot sein. Dritter, das Urteil fällt. Das, oft unerwünschte, Ergebnis.
Beispiel: Bei der Prüfung fiel das Urteil. Durchgefallen. Wiederholt: Das Urteil fällt. 4. Aussortieren. Dinge weglegen oder abwählen. Beispiel: Ich musste meine Kleidung aussortieren. Wiederholt: Aussortieren. 5. Eklat. Begründung oder Zustimmung. Beispiel: Klar, dass ich den Gouda nehme, er war im Angebot. Wiederholt: Klar. Eure Aufgabe. Erzählt in den Kommentaren. Habt ihr schon mal wegen Angeboten zu viel ausgegeben? Was ist euer bester Spartipp? Vergesst nicht, den Kanal zu abonnieren für mehr lebensnahe Geschichten. Übt die neuen Ausdrücke, vielleicht schon beim nächsten Einkauf? Bis bald und viel Erfolg beim Deutschlernen!